Halli, hallo, hallöchen, einen wunderschönen guten Tag und herzlich willkommen auf Tamklecks Art. Seid mir ganz lieb gegrüßt. Schön, dass ihr gerade Zeit für mich habt. Ich habe vor Wochen ein Video gesehen, durch Zufall, wo ich dachte, boah, wie, ja, ich sag mal nicht dieses Wort, aber wie geil ist das denn? Dachte, das machst du nach, den Stempel hast du. Das machst du und daraus machst du eine super schöne Geburtstagskarte fürs Kreatinchen. Ich habe alles geordnet, meine Stempel und meine Stanzen, ist alles nach Themen geordnet. Ja, von dem Stempel, also man braucht diesen Stempel. Ich weiß nicht, wo mein Stempel ist. Das ist das einzige, diese Folie, die ich habe. Ich habe jetzt gerade nochmal alles durchgeforstet, dachte, vielleicht ist er bei den Stanzen reingerutscht oder so. Der Stempel ist spurlos verschwunden. Dachte, boah, ich war so stinkig und sauer auf mich. Dachte, mein Gott, wo ist dieser blöde Stempel? Das blöd, das nehmen wir jetzt mal weg. Das wird gestrichen aus dem Sprachschatz. Und dann dachte ich, okay, gehst du wieder zur KI. Ich brauche eine Schreibmaschine und habe mir dann eine Schreibmaschine gemacht. Und diese wird es dann sein. Sie hat aus diesem Stempel, den hat sie mehrmals gestempelt und hat praktisch die Tastaturen so übereinander gelegt. Und das werde ich jetzt eben, ja, das mache ich jetzt anders. Ich mache das mit dem Bild. Ich werde die Tastaturen hier noch ausschneiden und mache das dann so übereinander, dass das so ein bisschen wackelt. Und ja, ich hoffe, meine Idee geht so ein bisschen, ja, ich habe es anders erhofft, dafür mal anders gewünscht. Ich wollte es anders machen, aber man weiß sich ja zu helfen. Also mache ich mir die Schreibmaschine so. Hier kommt dann noch ein Text mit Happy Birthday. Und ich werde das jetzt erstmal ausschneiden und dann übereinander kleben und dann gestalte ich die Karte. Und wenn ihr mir dabei zusehen möchtet, ja, ihr seid herzlich eingeladen, mir wieder über die Schulter zu gucken. Ich werde jetzt die nächsten Schritte nicht kommentieren und ein bisschen mit Musik untermalen, aber das, was ihr seht, das erübrigt sich, da braucht man wahrscheinlich keinen Kommentar. Also ich wünsche euch viel Spaß und dann bin ich mal gespannt, was am Ende rauskommt. So, ich habe sie ausgeschnitten. Erst die 4 Reihen, dann nur noch 3 Reihen, 2 Reihen und die letzte Zahlenreihe. Jetzt werde ich alles mit Distress Glaze noch bearbeiten. Dann kommen die Farben noch ein bisschen stärker zur Wirkung und es fixiert mir gleich auch die Blätter, die Farben. Das wird auch minimal ein bisschen härter. Ja, und dann wird distressed. Ja, ich distress hinterher. Erst mache ich Distress Glaze, dann distresse ich die Ränder auch von der Schreibmaschine und dann müssen wir nur noch den Hintergrund von der Karte bearbeiten. So sieht das aus erstmal ohne der Versiegelung. Und jetzt gehe ich einfach nur mit meinem Pad hier rüber. Und ich weiß nicht, ob ihr das erkennt, aber die Farben sind ein bisschen kräftiger. Jetzt muss ich hier vorsichtig sein, dass mir die kleinen Teile hier nicht abreißen.
und nachher gehe ich noch mit dem, ja, ist auf alle Fälle ein Unterschied. Es ist viel kräftiger im Farbton. Und dann gehe ich noch mit einem leichten, weiß ich nicht, ob ich mit einem Küchentuch, schöner wäre es ein bisschen kleiner Stoff, also ein Stückchen, aber auch mit dem Küchentuch kannst du rübergehen. Dann kannst du das nochmal hier, so ich sag mal immer einbalsamieren. Hier muss ich vorsichtig sein. So, und dann ist die Schreibmaschine erstmal schon fertig. Und jetzt kommen noch die Tastaturen ran. So. Also schade, dass man das bei dem im Video nicht so sieht. Also wirklich viel, viel intensiver. Ein bisschen geknickt, müssen wir wieder gegenknicken. Und dann werde ich das unten mit doppelseitigem Klebeband, aber was ein bisschen höher ist, bekleben, sodass die Tastaturen dann voneinander auch immer abgehoben sind. So. Ich habe jetzt hier so ein bestempelt, dass es Glas ist, dass ich das immer auch wieder dafür benutze und nicht was anderes. So, das gehe ich nochmal mit dem Küchentuchpapier, ja, mit dem Küchentuch hier rüber. Das tolle Video, was ich da entdeckt habe, das ist, glaube ich, auch schon 6 Jahre alt. Es war wirklich Zufall, dass ich das entdeckt habe. Das stecke ich euch in die Infobox. Da könnt ihr euch das angucken, wie das gemacht wird. Denn ich kann mir vorstellen, dass die eine oder die andere diesen guten Stempel, den ich irgendwo verwurstelt habe, hat und das dann machen kann. Aber wie gesagt, wir machen das eben anders. So kommt das dann mal rüber. Hier werde ich jetzt mit dem Cuttermesser das einritzen und hier kommt Papier rein. Schreibmaschinenpapier natürlich, weil die Grüße müssen ja noch rein. So, jetzt wird das Rest. So ein bisschen leicht angedeutet, wo noch weiße Stellen vom Schneiden sind. Ich habe es nicht vorher distresst, weil ich Angst hatte, dass ich mit dem Glas, das ist ja nur ein bisschen feucht, mir die Farben verhunze und das irgendwie reinschmiere. Und darum habe ich erst mit Glas bearbeitet und jetzt kommen die Distressränder. Kommen die dann ran. Ja, ein bisschen rund machen. Es ist, wie gesagt, man sieht nicht dolle, aber gerade für die Stellen vom Schneiden, die noch ein bisschen weiß sind. Ich hatte hier 130 Gramm Papier, was ich hier benutzt habe beim Ausdrucken. Aber ich weiß nicht, dass ich
Das fühlt sich so lappig an. Ich habe noch von Rossmann diesen Block. Da sind 250 Gramm. Das hätte ich vielleicht da. Aber das ist nur A5 Papier. Das hätte ich da mal drucken sollen. Das ist wirklich stabiler. Aber so geht es auch. So, hier bei der Karte müssen wir ein bisschen rund machen. Die Taste da. Genau. So. So, ich klebe das noch nicht zusammen, weil ich glaube, ich werde die Schreibmaschine, die ganze Schreibmaschine auch dann noch mit so einem erhöhten doppelseitigen Klebeband auf die Karte kleben. So, ich habe hier die Karte. Ich werde das mal zusammenfalten. Erstmal gucken, ob wir das im Hochformat machen können. Wo habe ich mein... Ihr wisst schon, was ich meine. Ist mal wieder auch nicht da. Ja, dann machen wir das eben anders. Man weiß sich da immer zu helfen. So, jetzt gucke ich erstmal, wie die Schreibmaschine... Hier ist sie zu groß. Hier geht sie. Ich hätte sie wirklich noch ein bisschen klein, aber wenn ich sie noch kleiner ausdrucke, das wird dann auch für die Maschine zu fispelig. Ja, ich werde das jetzt erstmal hier ritzen mit dem Lineal. Dass ich hier freie Bahn habe für mein Zettelchen. Und den Zettel stecke ich dann nur durch. Nur nicht zu doll. Dann brauche ich ein Cuttermesser. So, ich hatte mir mal hier so einen Stift geholt. Das ist so ein, könnt ihr es sehen, so ein kleines Cuttermesserchen. So, jetzt wollen wir mal gucken. Da müsste ich aufpassen. Da müsste ich jetzt durchkommen. Ja, das hört sich schon anders an als mit dem Taschenmesser. Da müsste ich auch durch. Ja, hier, da passt dann der Zettel rein. Hier kommt der Zettel dann durch. So, jetzt habe ich ja bei der Karte, ich dachte, ich mache hier so einen Wahnsinns-Hintergrund. Aber da die Karte ja jetzt nicht mehr so groß, also für den Hintergrund nicht mehr so groß ist, weiß ich auch nicht, ob ich jetzt allzu viel irgendwie da reinpacke in den Hintergrund. Ich muss mal gucken, ob ich hier noch ein paar geeignete Stempel habe. Oder, da die Maschine ja schon so bunt ist, will ich den Hintergrund ja jetzt auch nicht so bunt machen, weil dann hebt sich ja die schöne Maschine nicht so ab. So, ich hätte jetzt hier so eine schöne Schreibmaschinenschriftstempel. Und dann mit noch einem Rahmen. Und mehr mache ich da jetzt nicht. Und die werde ich auch nicht schwarz bestempeln, sondern braun.
Und dann hoffe ich, dass das, und dann die Seiten des Dressen, das Zettelchen rein, also vielmehr das Papier von der Schreibmaschine und dann die Tastaturen und ja, dann ist es schon fertig. So, ich dachte, die sind alle in einem Stück, aber sind sie nicht. Also dann machen wir das eben anders. Dann legen wir die so nebeneinander. So wie ihr gesehen habt, ich musste das Schreibmaschinenpapier doch ein bisschen kürzen, damit ich die Karte ja auch in einen Umschlag kriege. Ich habe mich jetzt entschlossen, die Maschine doch ganz drauf zu kleben. Also ohne doppelseitigen, also ohne dicken doppelseitigen Klebeband. Und dann kommt die Tastatur drauf. Und das werde ich jetzt mit flüssigem Kleber machen. Und dann klebe ich die Maschine auf. So, ich habe die beklebt mit diesem doppelseitigen Klebeband, diesem dicken. Und habe auch die Seiten von der Rückseite auch noch ein bisschen distresst, dass, falls man die so ein bisschen anhebt, das nicht so weiß wirkt. Und dann habe ich die auch noch ein bisschen distresst. So, jetzt müssen wir gucken, dass wir die richtig machen. Ja, und dann kommt die Tastatur darauf. Das müssen wir so nur richtig platzieren. Dann ist die erste Tastatur schon drauf. Und so mache ich das jetzt mit den anderen, mit den restlichen auch. In der Karte ist jetzt der Geburtstagstext und eine Kleinigkeit. Und jetzt ist mir gerade eingefallen, ich könnte ja aus den Seiten, also die ich noch übrig habe, mit den Buchstaben, die ich gedruckt habe, doch die Buchstaben, erst wollte ich sie bestempeln. Ich habe hier so ganz süße kleine Stempel. Und wenn man die durchstanzt mit dieser Lochstanze, sind die genau, passen die auch auf meine Tastatur, auf die Tasten, auf die Buchstabentasten. Aber dann dachte ich, weil ich den richtigen Farbton nicht so getroffen hatte, und dann dachte ich, warum nehme ich nicht die Buchstaben, die mir noch zur Verfügung stehen, und stanze die jetzt aus. Das wird richtig eine kleine Fistelarbeit. Aber dann werde ich die, die sind so klein, die Buchstaben, und dann werde ich die auf die Tastatur noch packen. Und dann habe ich hier in der zweiten Reihe mache ich Happy und in der
unteren Reihe Birthday. Und dann werde ich jetzt die Buchstaben ausschneiden und dann mit einem Holzstiftchen, ich habe hier so ein kleines Holzstiftchen, oder mit dem Streichholz ganz einen kleinen Punkt Kleber drauf packen und mit der Pinzette dann die Buchstaben einen nach dem anderen dann auf die Tasten kleben. Ich hatte ja am Anfang von dem Video gesagt, das wird wackeln, aber hier wackelt nichts. Ich werde aber wahrscheinlich noch eine Karte machen und werde dann die Buchstaben einzeln aufschneiden und mal gucken und dann nur hinten irgendwie mit dem doppelseitigen Klebeband bestücken. Vielleicht können die dann wackeln. Habe ich so eine Idee. Ich weiß nicht, ob das klappt. Aber bis jetzt gefällt es mir und Geburtstagsblumen, glaube ich, werden dann auch noch folgen. So wie in dem Beispiel, was ihr in der Infobox findet, weil diese Seite, also was sie da gemacht hat, ich finde das so genial. Ja, dann werde ich jetzt mal die Buchstaben ausstanzen. Ich habe die Buchstaben ausgestanzt, aber jetzt kam mir noch eine bessere Idee. Ich habe nämlich noch gerade was ausprobiert. Ich werde die nicht nutzen. Ich werde die Buchstaben erstmal embossen und wahrscheinlich mit Vintage Photo, weil die Buchstaben heben sich nicht so doll. Also gut, man sieht den Text dann, wenn ich hier Happy drauflege, aber das ist mir noch zu brav. Das gefällt mir noch nicht so. Und ich werde die erstmal embossen mit Vintage Photo. Dann glitzern sie ja ein bisschen. Und dann hatte ich mal probiert, ich habe hier dieses dicke doppelseitige Klebeband mal hinten auf die Buchstaben geklebt. Wo ist das? Hier. Und habe mal versucht, die auszustanzen. Und das geht, weil es gibt ja auch diese weichen, runden, diese wie Gummi, aber die sind zu groß für die Buchstaben. Die passen nicht. Und so habe ich, dann brauche ich nicht mit dem Klebstoff arbeiten, weil ich habe ja dann das doppelseitige Klebeband hier drauf und klebe die dann nur auf die Taste. Also ich werde jetzt die Buchstaben erstmal embossen. Die werde ich jetzt erstmal in ein kleines Tütchen packen, einen kleinen Umschlag, dass ich die schon mal habe. Vielleicht kann ich die ja anderweitig gebrauchen, aber ich glaube, das wird mir dann im Endeffekt besser gefallen. Wie ihr seht, von wegen schnell fertig, eine Nacht drüber geschlafen und es kommen immer noch andere Ideen, was man noch auf diese kleine Karte noch packen könnte, weil es ist ja wirklich nicht viel im Hintergrund, aber der Hintergrund gefällt mir so. Jetzt machen wir nur noch die Waschmaschine, die Schreibmaschine schön und ich habe hier schon, ich weiß nicht, ob ihr es seht, mit goldenem Konturstift ein bisschen hier nachgezeichnet bei der Technik und hier das Rädchen so ein bisschen angedeutet, dass es ein bisschen glitzert. Diese Kiste, das ist eine Teekiste von Ikea, die habe ich von meinem Sohn bekommen. Du kannst die bestimmt gebrauchen, ich werde die wahrscheinlich außen auch noch irgendwie bestempeln, aber hier habe ich mein ganzes Embossing-Pülverchen habe ich hier drin und ich werde Distress Glaze Vintage Photo nehmen. Ich habe aber noch antike Linden. Vielleicht nehme ich das sogar, weil das ein bisschen heller ist. Und dann werde ich das mit dem Dabber irgendwie vorbereiten und dann gucken wir mal, wie das aussieht. So. Jetzt kommt der Embossing Dabber drauf. Ich hoffe, das hält alles. Also feucht ist es. Geht da lieber mehrmals drauf. Lieber einmal mehr als einmal zu wenig. Ich mache auch gleich alle Buchstaben, wer weiß, ob ich die nochmal brauche, weil das doppelseitige Klebeband geht dann auch darüber. So, jetzt bin ich mal gespannt mit dem Farbton.
ob das so schön wird, wie ich mir das vorstelle. Wie gesagt, sind antike Linnen. So. Und hier auch gleich. Ich hoffe, das hält schön. Wenn nicht, muss ich nochmal mit dem Schwämmchen rüber gehen. So. Aber es ist drauf geblieben. Seht ihr das? Es ist drauf geblieben. Also müsste das klappen mit den Buchstaben. Hier genauso. So, und dann werden wir das mal embossen. Hier glänzt mir das Y nicht. Das glänzt mehr als das hier. Ich gehe noch mal rüber. Und ich gehe jetzt mal mit Vintage Foto rüber. Und wenn das nichts wird, muss ich das eben noch mal machen. Na, das sieht doch schon besser aus. Die Ränder von dem doppelseitigen Klebeband, die weißen, habe ich mit einem Alkoholmarker umrandet, damit das nicht so weiß aussieht, weil das sah doof aus. Ja, wieder was geschafft. Und man soll seinem Bauchgefühl folgen und auch seiner ersten Intuition. Ich hätte das doch bei dem hellen, bei antike Linnen belassen sollen. Es ist ziemlich dunkel geworden, aber ja, ist okay. Der Frühling ist im Kommen. Warme Temperaturen. Wir haben heute, glaube ich, schon über 10 Grad. Morgen sollen es 15 werden. Und ich habe hier so ein süßes Papiersträußchen. Und das möchte ich bearbeiten. Ich habe gestern schon versucht, mit den Distress-Stiften das zu machen. Das ging nicht so gut. Ich mache das mit den Alkoholstiften und das zeige ich euch gerne. Ich bin jetzt hier schon am Auseinanderfriemeln von den Sträußen. Also jeder Strauß hat hier nochmal so ein Mini-Sträußchen. Und die sind fest zusammen mit Papier festgemacht. Aber die brauche ich nicht, ich brauche die Blüten einzeln. Also ruppe ich die auseinander. Ganz radikal. Das ist immer ein Blatt, also für die Blüte und der Blütenstempel. Und im Endeffekt sieht es dann so aus. Moment. So sieht es dann aus. Und die sollen bunt werden. Also ich brauche noch ein paar Blüten. Die mache ich jetzt alle auseinander. Die einzelnen Stempel, die brauche ich erstmal nicht, aber die hebe ich auf. Und hier auch nochmal auseinander bringen. Das Papier hier so einfach so auftroddeln, das geht nicht so. Also ich muss die schon wirklich auseinander richtig ruppen. Und dabei aufpassen, dass die Blüte auch am Stängel bleibt. Mache das so auseinander. Ich hoffe, ihr könnt das schön sehen. Und dann gehe ich mit dem Alkoholmarker hier rein. Und bearbeite die Blüte.
und versuche wirklich so wenig wie möglich weiße Fläche übrig zu lassen. Und da die Alkoholmarker ja flüssig sind, tränken die sich ja durch. Also hier habe ich ein bisschen mehr gearbeitet, hier ist die Farbe. Aber wenn es noch wirklich ein bisschen noch zu blass ist, dann mache ich hinten auch noch ein bisschen mit Farbe. Und das ist die erste Blüte. Und so mache ich jetzt Blüte für Blüte in verschiedenen Farben. Ich habe jetzt hier ein buntes Blütenmeer und je feuchter der Stift war, brauchte ich hinten nichts machen. Das ging dann gleich durch. Bei einigen waren sie schon ein bisschen trocken, aber jetzt habe ich wirklich bunte Blüten. Natürlich könnte man die sich auch selber machen. Man könnte sich mit kleinen Blumenstanzen die Blümchenblätter, also die Blumenblätter stanzen und diese einzelnen Blütenkelche, die gibt es ja, also die Blütenkelche gibt es ja auch einzeln zu kaufen in verschiedenen Farben. Aber dazu habe ich keine Lust, wenn ich jetzt so viele Blütenblätter brauche, so viele zu stanzen. Da bin ich ja, brauche ich ja einen ganzen Tag für so viele Blumenblätter. Also habe ich das auf diese Art gelöst und mir die Blüten gekauft. Ja, und jetzt kommen die an die Karte. Ja, nun ist sie endlich fertig. Ich habe doch noch ein paar Sachen gemacht. Also ich habe die Blümchen noch reingepackt, so wie in dem Video, wo ich ja die Idee gemopst habe. Ich habe dann doch noch die kleinen Tasten von der Tastatur doch noch mit einem Konturstift mit Altgold doch umrandet. Was ich erst nicht machen wollte, habe ich dann doch gemacht. Und ich finde, die ist richtig zauberhaft geworden. Ja, nur das Beste für dich, liebes Kreativchen. Happy, happy Birthday. Ich wünsche dir ein wundervolles neues Lebensjahr, vor allem für uns und für mich weiterhin so tolle kreative Ideen, dass es mich auch immer wieder vom Hocker umhaut. Ich wünsche dir jedenfalls einen super, super schönen Geburtstag. Lass es dir gut gehen. Ja, und bei euch bedanke ich mich fürs Zusehen, dass ihr mir wieder eure Zeit geschenkt habt. War wieder wunderbar mit euch. Ich wünsche euch noch einen super, super schönen Tag. Bleibt schön kreativ, neugierig und vor allem bleibt schön gesund. Liebe, liebe Grüße, euer Tamklecks.